dieses Quitten-Gedicht, das ist eigentlich, aber das wisst ihr wahrscheinlich, das war Teil einer Serie von 18 Gedichten, die alle mit Essen und Liebe zu tun haben. Und zwar geht es zurück auf ein Zitat von Samuel Pepys, dem Tagebuchschreiber, der ein Essen beschreibt bei Sir W. Penn, der seinen 18. Hochzeitstag feierte und wie jedes Jahr seine Ehe eine Pastete servierte. Und deswegen sind 18 Pasteten Gedichte über Essen und Liebe, und das ist das letzte Pastetengedicht, das Dessert sozusagen. Quittenpastete. Wenn sie der Oktober ins Astwerk hängte, ausgebeulte Lampions, war es Zeit. Wir pflückten Quitten, wuchteten körbeweise gelb in die Küche und das Wasser. Apfel und Birne reifen ihrem Namen zu, einer schlichten Süße, anders als die Quitte an ihrem Baum, im hintersten Winkel meines Alphabets, im Latein des Gartens, hart und fremd in ihrem Aromen. Wir schnitten, viertelten, entkernten das Fleisch, vier große Hände, zwei kleine. Schemenhaft im Dampf des Entsafters gaben Zucker, Hitze, Mühe zu etwas, das sich roh den Mund versagte. Wer konnte, wollte Quitten begreifen? Ihr Gelee in bauchigen Gläsern für die dunklen Tage, in Regalen aufgereiht, in einem Keller von Tagen, wo sie leuchteten. Leuchten.